Salut Bissoma, leuke hvor du sitzt, het wordt Kumbi gefahren. Waar het nie de vertrein für mit dem Auto in der Welt herumzureisen. Der Kumbi ist ganz besonders berühmt in der 70er Jahre und der Hippie-Zeit in den letzten Jahren. Gewinnt er wieder an Interesse, das sagen wir alles miteinander. Fahren mit! Genau, oder? Du magst es ist eines der berühmtesten Autos, die existiert hat. Der Kumbi Volkswagen. Er ist alt und er fährt gut. Es ist ein alter Wagen und ein schöner Wagen. Und es ist einfach. Der Motor ist einfach, alles ist einfach auf einem Kumbi. Nicht wie die neuen Wagen, wo alles Elektronik ist. Du bist frei, wenn man Jungen hat. Die Jungen können Plätzchen machen hinten. Und der Krach Ja. Der Krach vom Motor, das hat man nicht in einem anderen Wagen. Ich kenne das auch gehen. Wo gewonnen? Im Süden, oder? In der Sonne. Ein erkennbarer Krach, runde Lichter und eine besondere Karosserie, der Kumbi gefällt seit mehr als 80 Jahren. Die Firma Volkswagen hat das Auto 1950 für das erste Mal hergestellt. Mit der Hippie hat sie sich entwickelt. Die Familie Gestalter hat eine Garage im Olmer Sport. Hier stehen Kumbi von aller Sorten, wie der T3. On peut avoir du coup 2 couchages là-haut. En général, on met les adultes, il y a plus de place, il y a plus d'air. 2 couchages après avoir descendu la banquette ici. Et quand on est un peu motivé, on peut mettre un petit hamac devant pour l'enfant. Au-dessus des 2 sièges. Voilà. Le gaz, l'évier, le frigo. Après tous les petits rangements qui vont bien. Hein. Mit so Van ist die Fotografin Françoise Sor heute 30 Jahre lang gefahren. Sie hat die Fotos von ihrer Kumbi im Peur veröffentlicht. Bis am 28. April sind die Fotos in der Mediathek von Schlettstadt ausgestellt. Ça retraçait aussi toute une époque, tout un mode de vie, toute une atmosphère très différente de ce qu'il y a aujourd'hui. Et je me suis dit que ça pouvait intéresser un large public, que c'était représentatif de quelque chose de plus large, que c'est pas des photos de famille pour moi, pas du tout. C'est vraiment une ambiance, parce que c'est quand même un véhicule mythique qui est devenu encore plus mythique. Für die Kumbi-Freund bedeutet der Ausnahmswagen Freiheit und Glück. Là, pour moi, c'est une photo de bonheur. Complètement. Et c'était les activités qu'on avait dans le... Ça, c'est le coffre, hein, c'est dans le coffre. Et c'est les enfants qui tricotent. Qui tricotent, qui crochettent. Non, ça, c'est du canevas. C'est de la broderie, là. In seinem Garage ist der Philipp einer der einzigsten im Elsass, die all die Kumbi renoviert. Er hat immer mehr Arbeit. Zu Kriegen haben wir gemacht, nicht so lange, und haben noch eine Wiese gemacht. Aber sehr viel, das kommt von Straßburg, das kommt von weitem. Mit seinem Sohn haben sie auf dem Split von 1963 und seine 21 Fenster 500 Stunden geschafft. Das Resultat ist schön, nein, das meine ich nicht. Manchmal ist Schnee, der Motor, der ist nicht lang gefahren. Im Kohleofen am Mordswehr, man muss langsam, alles langsam. Aber das Heben, sie sind gut gehabt. So Auto ist heute 100.000 € wert. Und 2013 hat Volkswagen die Herstellung von Kumbi aufgesteckt. Die berühmten Wagen kommen aber wieder, diesmal 100% elektrisch, und 2022.